Hier volgen het Middense en Landwalla met de Ford Fiesta, die dus derde en tweede staan voorlopig na 3 klassen. Die baan met name de hiervolgende die... Allez, gas! Good luck, Chris! Hey, Chris, plus on fait! Gesamtrang und der Weltmeister wird angezählt. Superset geht auf die Strecke. Ja, und wir haben the Skoda Fabian S2000. The S2000 obviously normally aspirated and by far not as much torque than the turbo engine of the DS3. So we've got two new Auch in den Interviews ist mir aufgefallen, dass Sebastian Ogier absolut gut drauf war. Man konnte nichts davon feststellen, dass er irgendwie ein Bedauern wegdrücken musste aufgrund der Tatsache, dass er hier nicht kann. Das Auto verfügte. Das schien ihm überhaupt keine Probleme zu machen. Ganz locker, immer ein Lächeln, immer für die Fans da. Also die ein exzellentes Fahrzeug für Asphalt hier entwickelt haben. Diese drei Asphaltläufe
46-1. Dus loop snelste tijd voor de mama Savice. Ja, Peter Soberg im Ziel. Pour l'instant, mais il ne saura plus être candidat pour le chapitre 2 pour le podium, puisqu'il est pour l'instant 37 secondes derrière Hirvonen pour l'instant. Hirvonen qui est au départ maintenant, donc Hirvonen va bientôt partir. Et à côté de lui, il y a Latvala qui est. So, und jetzt muss ich was erwähnen, weil jetzt stehen meine beiden Lieblingsfahrer nebeneinander. Also das sind die beiden, die ich am liebsten hier hätte, um den Gesamtsieg fein zu sehen. Das ist so, das entsprechende Material zur Verfügung hat und mit seinem fahrischen Talent dann den vielfachen Weltmeister unter Druck setzen kann. Gut, bleibt natürlich noch. Il y a des chefs, alors ça serait très intéressant. Hier auf dem Zirkus Maxens. Und ansonsten schnell fährt und wenn man auch unter Druck Dat wereldkampioenschap niet wordt. Ja, we komen nog kijken hier bij de stad. We hebben allemaal verloopdames en we zien hier.
den Abflug gegeben. Glücklich ist, wer vergisst, was nicht mehr zu korrigieren ist. Und der nächste Zweierturn steht bereits am Start. Nachlässt. Also möglicherweise ist das ein Grund, dass er mit den Aufstiegen noch nicht der konnte sich das eigentlich Hat einen guten Vorsprung von Gesamtrang liegt unmittelbar vor Daniel Sordo. Ja, vielleicht ist das gerade noch bei Hotelheim zu ergänzen. Die hatten ja gestern einen unheimlich tollen Fight.
Die Strecke hier zusehends trockener und das verhilft natürlich jetzt den später gestarteten Piloten zu einer sehr guten Zeit auf der Power Stage. Also leider Gottes die Bedingungen hier nicht für alle. Das ist ein Vorteil. Einiges an Startfallschirm.
efficace. Und hier ist gerade mit vorne, der macht nicht schön klein, dann kommt mal schöne Grips in Gesicht zeigen. Keine Gewinner.